Jetzt der Campingcheck. Schön, dass ihr da seid. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge vom Campingcheck, die Sendung von Campern für Camper. Und welcome to Ferropolis, die Stadt aus Eisen. Ein extrem spannender Ort, wo man auch wirklich privat campen kann. Das Besondere sind natürlich diese 5 Monster aus Eisen, die wurden eingesetzt für den Tagebau. Ja? Damit wurde Braunkohle abgebaut. Wir sind hier, weil hier findet jetzt das Vanlife Ferropolis statt. Das ist das größte Vanlife-Treffen überhaupt in Deutschland. Wir wollen mit euch rausfinden, was gibt es dort für Vans? Was sind das für Leute? Wie baut man gut selber aus? Und ist Vanlife wirklich so der perfekte Way of Life? Mit dabei, wie immer an meiner Seite, ist Lukas. Hey, grüßt euch, Gute. Und ihr könnt jetzt schon mal gucken, es gibt sau viel zu entdecken. Es sind 800 Fahrzeuge gemeldet. Pamela steht auch schon unten. Und ich würde mal sagen, lass uns mal von diesem tonnenschweren Teil runter und lass uns mal ein bisschen coole Camper treffen. Kommst du mit, Luki? Komme. Auf geht's! Ferropolis liegt auf dieser Halbinsel. Die ehemalige Braunkohlegrube drumherum wurde geflutet. Der neu entstandene See liegt zwischen Magdeburg und Leipzig. Und genau hier startet jetzt das Vanlife Ferropolis. Luki, guck mal hier. Der was für Pamela, oder? Ich finde Pamela schicker. Ja, aber er hatte Schon ein Blick, ja. das wäre schon ein Blick für sie so. Guck mal, da chillt einer mal richtig ab. Der macht's richtig. Die machen's alles richtig. Moin, servus, grüß dich. Hallo. Na, das Na? ist das Strandhaus hier. Wen haben wir denn hier? Friso, grüß dich. Hi, Micha. Grüß Lukas, dich. wir sind Hi. vom Campingcheck. Hallo, wer bist du? Ella. Ella, hallo. Mensch, Ella. Du chillst ja richtig da. Bist du eine Vanliferin? Ja. Ja. Wir Schon, campen, ne? Wir campen schon, ja. Du hast es ja, also das habe ich jetzt auch noch nicht gesehen. Ach, guck mal, einfach ein Stück Metall dazwischen geklemmt. Und seit 3 Jahren mache ich das und die Scharniere machen es mit. Also ist alles legitim. Ja, auf die Idee musst du erst mal kommen. Funktioniert. Ups, das ist für dich richtig geil. Eine Skateboardbar. Aber, ja, ich habe ja... Mit Minion-Biergas. Super, können wir mal Ja reingucken? klar, komm. Ella, du kannst vorne mitgucken. Wie lange machst du es schon hier? Seit 19. 19 habe ich den gekauft als Transporter von einer Paketdienstfirma. Ja. Und dann habe ich angefangen, das Ding auszubauen. Oh, Ja, pass mal. Warte mal. alles selbst gemacht? Warte, ja. Alles handmade, alles, was ich so gerade habe. Der sah 2019 so aus. Krass. Krasse Nummer. Ein Stück Schrott. Das ist noch, ja, genau. Also wirklich Paketdienstauto gewesen und dann haben wir angefangen auszubauen, Drehsitze reinzubauen. Das ist mein Obstkorb gewesen früher in der Küche, den haben wir umgebaut als Lampe. Ja. Jetzt habe ich Oh, das ist aber hier. Ha? Das ist mal. mal ein Thron hier, kann man Das ist sagen. aber. die nehme ich raus beim Duschen Ja. und dann ist halt Trocken-Trenntoilette. Sie trennt, Selbst gebaut, mit so einem Selbst gebaut. Einsatz. Perfekt. genau, den Einsatz. Ganz saubere Sache. Das geht halt auch alles mit Licht. Geil. Das ist Vanlife, das ist live. Das ist geil. Und Ela, bist du gerne hier mit unterwegs? Ja? Warum? Ja. Weil ich darf hier immer vorne sitzen. Das. Vorne. Ja. Und du darfst hinten liegen. ja, genau. Ja. Das ist ja sehr kuschelig hier. Die Wasser. Das ist aber, also hier, das ist ja die coolste Küche bis jetzt. Und das funktioniert alles. Mach Tür auf. Jo. Was ist das Wichtigste, worauf man beim Vanlife, beim Campervan achten muss? Einfach machen. Einfach Für machen. mich, einfach machen. Ja, einfach machen. Weil Mach. viele sind hier so komplett voller Konzepte und so weiter. Das ganze Konzept, was denkst du, was das Ding kostet für mich? Was es gekostet hat? Weiß ich hab- nicht. Ich weiß es nicht. Wir sprechen von 3 Das ist 3.000 Euro. reingesteckt. Aber ich habe halt alles selber gemacht. Ich weiß jede Schraube, ich weiß jede, ich habe halt alles selber gemacht. Hier, Leute. Ja, cool. So wird's gemacht. Das ist der Mann. 3.000 Euro. Nein, So ein Ding hat man. Gut, und dann Das aber noch mein- der Van, ne? Was hat der gekostet? der hat mich 3.000 Euro gekostet. Also, du hast es drauf, muss ich sagen. Also, aber dein alles- Tipp ist, alles einfach machen. Einfach machen. Mein Sau Lieber. cool. Danke dir. Pass auf dich auf. Ja, alles Viel Spaß gut. noch. Ja, Tschüss. danke euch. Ciao, Ella, mach's gut. Ciao, Ella. Wir Tschüss. gehen jetzt wieder am Strand. Super. Alles gut. Vielen Dank. Hallo, wo kommt ihr her? Wir kommen aus Rüdesheim. Rüdesheim, Hessen. So, da sind sie nämlich. Oh, Was habt ihr denn welcome. für ein schönes, wir sind vom Campingcheck, Lukas und Friso. Hey, grüß Ja, dich. hi. Was habt ihr denn für ein tolles Gefährt? Dürfen wir da auch mal reingucken? Ja, dürft ihr auch mal reingucken, natürlich. Zeig's mal. Ja, gerne. Wie heißt du überhaupt? Die Katrin. Katrin, Ja. hallo.
Oh, da ist aber alles dabei. So, also ich hätte da jemand mitgebracht. Gute, hi. Hallo! Ach du liebes bisschen. Servus. Hi! Grüß dich. Hi, Gute! Moin, der Friso. Ja, Friso! Hey! Servus! Hi. Lukas, hi! Wer bist du? Der Sascha. Sascha, grüß dich. Wer Ja, ist das schön hier? euch zu sehen. Wer ist denn er hier? Er ist Boogie. Boogie, hi. Der Boogie, ja. Ein echter Rheingauer Bub. Ihr habt ja mit dem besten Standplatz, hast du es mal gesehen, Luki? Hier unter dem Schaufelrad hier. Ja, wir haben das Big Wheel gebucht. Ja. Und das haben wir jetzt gehört, das ist das Big Wheel. Also von daher stehen Und ihr wir seid genau. auch Vanlife-Leute. Wir sind auch Vanlife-Leute, ja. Aber tatsächlich. Rüdesheim ist auch so schön und ihr wollt trotzdem ständig weg. Ja, wir brauchen mal Abwechslung. Wir müssen mal was anderes sehen. Du baust gerade den Grill auf, ne? Ja, richtig. Aber was hat euch denn hierher verschlagen? Du, wir drehen einen Film hier. Wir haben gesagt, gehört, hier sind coole Leute und deswegen haben wir gedacht, Müssen wir mal gucken. Guck dir mal. wer ist das denn hier? Das ist Oleg. Oleg. Oleg gehört zu Boogie. Ist das Boogies Freund sozusagen? Genau. Da seid ihr sogar zu viert unterwegs. Aber hier ist richtig Hundeplatz, guck mal. Ja, genau. Sehr schön. Ja, Mal hat rein auch und das links, da Bett ist dann unten seine Höhle, drunter. wo er schläft. Und Wo ist gemütlich, seine du. Höhle? Unterm Bett. Oh, guck mal, der hat eine Hundehöhle, Luki. Nicht schlecht, du. Boogie, geh doch mal in deine Höhle. Zeig mal deine Höhle. Boogie, komm, geh mal rein. Geh mal in die Höhle. So. Und wie ist das so als Campinghund? Oh, ist ganz schön. Ist das gut, ja? Oh, ich habe ein schönes Mikro, ne? Das ist der Wahnsinn. Ihr Lieben, macht's gut. Ja, Ihr seid ein cooler Haufen. Bye, bye. Macht's gut. Tschüss. Tschüss. Das Tolle ist ja, man kann hier überall so schön hinten reingucken. Ist das euer? Sieht sehr gemütlich aus. Super. Guck mal hier. Moin. Das ist ja geil mit der Küche hinten. Guck mal hier. Klar, Das sieht schick aus. Selbst gebaut? das ist selbst gebaut. Dürfen wir mal, dann müssen wir rein. Dürfen wir reinkommen? Ja, klar, komm rein. Ach, noch einer. Moin. Servus. Der Friso. Samuel. Lukas. Servus, Hi. Lukas, Gute. Hi. Wo kommt ihr her? Aus Fuldatal-Kassel. Aus Hessen. Sehr schön. Hessen. Wer bist du? Ich bin der Thomas, grüß dich. Hi. Thomas, grüß dich. Hi. Moin. Das ist ja geil. Ach, guck mal. Darf ich mich noch reinsetzen? Natürlich, komm rein, setz dich, mach's dir Das ist gemütlich. vor allem Ding richtig viel Platz. Ja. Normalerweise hast du ja immer hier einen Sitz und hier einen Sitz und dann sitzt hier so ganz eng. Ne? Ja. Aber hier bei euch. Nee, richtig uns war richtig auf kleinen Raum, schön Platz haben und sich irgendwie noch so ein bisschen Raumgefühl haben, ne? Also, dass du hier gemütlich auch sitzen kannst, deswegen hier mit flexiblen Tisch, Luki, komm noch rein. Hä? dass es gemütlich Kannst du dich auch ist. mal dich gemütlich Guck mal, machen. schön. Und dass man noch irgendwie auf dem Parkplatz normal parken kann. Ne? Das haben wir so beim ersten Bus, habe ich das gemerkt. Bei meinem ersten Bus, den ich ausgebaut habe, da war immer Katastrophe mit Parken und dann hier beim zweiten war das entspannter. Wegen der Länge oder was? Ja, genau. Also hier musste ist man kleiner. oft irgendwie vorher gucken, ne? Wo will ich denn jetzt hin und so und dann irgendwie einen Parkplatz finden und das war dann irgendwie entspannter. Was hast du noch für Highlights? Das ist erstmal die Küche, das ist ja schon mal. Also Küche ist auch gleichzeitig Dusche, wenn man hier gerade, ich mache Wellenreiten und wenn man sich dann mal hier draußen nochmal schnell abduschen will zum Surfen Ja, oder geil. so, kommen, ne? Dann mit Salzwasser und Sand, dass man das los wird. Großer Spiegel war mir irgendwie auch wichtig, dass nochmal so ein bisschen mehr Helligkeit reinkommt. Achso, ich dachte, weil du eitel bist. Und dass ich hier vor allem auch zumachen kann, ne? Ja. Zack, siehst du, Privatdusche. Also du Also, dass kannst man auch ein hier drin duschen. abtrennbares Bad hat. Genau. kannst auch hier genau, drin duschen. genau. Das ist hier unten drunter versteckt. Also hier ist Wie? quasi Duschbecken versteckt. Zeig mal. Da geht dann das Wasser raus. Ach, das ist ja Kann man geil. trennen, entweder wenn du Bisschen Boden. ökologisches Duschwasser benutzt, dann den Auslass und der andere Duschauslass ist ein Abwassertank. Das ist ja cool. Also je nachdem, was du Toilette hast, hast du jetzt aber nicht. Ja, natürlich. Also. Entschuldigung, Ja, Friso. natürlich. Ja, Toilette hier, das muss ja auch sein. Super, Muss. Das ist geil, du. Und natürlich, was auch wichtig war, zu sagen, wir wollen einen großen Kühlschrank. Ja. Und nicht nur großen Kühlschrank unten, sondern Boah, was habt ihr denn da alles drin? Ey? wir haben irgendwie ein bisschen, Vorräte. da losgelegt. Ihr seid, glaube ich, die Ersten, das muss ich mal kurz sagen, die kein Bier haben. Doch, da ganz unten. Jetzt Doch, sehe ganz unten. Ja, und wir haben es schon rausgetrunken. Eins eben. Und oben Geiles ist Eisfach. Genau, oben ist noch Eisfach. Wenn ihr wollt. Wir haben auch ein bisschen Eis eingekauft. Sehr gut. ich. Schick. Und das ist jetzt dein wievielter Bus? Der dritte Bus. Dritte Bus. Warum habt ihr so viele Busse? Spaß am Ausbau gehabt. Okay. Ich hab's mir vom Sammy abgeguckt. Der hat angefangen. Dann habe ich gesagt, das muss ich auch machen. Der hat mich inspiriert vor irgendwie. Wann war das? Vor? Zu Corona oder kurz vor Corona, zu Corona, genau. Hat das angefangen. Auf wie viele Busse kommst du? Ich glaube, Weil ich weiß es wirklich nicht. Sechs ausgebaut. Busse? Ja. Hier. Wahnsinn. Du machst das jetzt aber nicht beruflich, Hobby. Wir sind dabei, das genau beruflich zu machen, weil wir vermieten die Fahrzeuge. Ach so, Genau. den hier.
den kann man mieten, ja. Bei Traumkasten. Was kostet das? In der Hauptsaison 120 €, in der Nebensaison, also jetzt im Winter dann 90. Ja. Cool. Wir hatten vorhin eine Diskussion, Lukas und ich. Ja. Was bedeutet eigentlich Vanlife? Weil wir haben jetzt viele ausgebaute gesehen. Wir haben welche auch gesehen, die sehen so ähnlich aus, also wie normale Camper. Also was bedeutet Vanlife denn eigentlich? Es ist ja nicht nur Van. Also Oh Gott, da tue ich mich schwer. Ich tue mich auch so ein bisschen mit dem Begriff schwer, weil es so ein Modebegriff ist. ja. Aber ich finde es immer sehr schön, wenn man dann so ein bisschen Gleichgesinnte trifft, die sagen, die wollen einfach eine gute Zeit haben, einen guten Urlaub und wollen irgendwie flexibel unterwegs sein und trotzdem ja alles dabei haben. Ne? Das ist ja irgendwie das Schöne. Das Da so. sind wir aber bei normalen Camper jetzt nicht so weit weg, oder? Ja, ich finde, Vanlife hat halt ganz viel mit Individualität irgendwie auch zu tun. Dass man so, Ein bisschen selbst gebastelt. genau, so sein eigenes Ding, man hat eine bestimmte Vorstellung, was man sich irgendwie wünscht, wie es für einen perfekt wäre und dann macht man das, dann setzt man das um. Das habt ihr auf jeden bevor Fall man nehmen gezeigt. kann. Ja. Jungs, passt auf euch auf. Dankeschön, dass wir mal gucken durften. Gerne. Sehr Sehr cool. gerne. Hier, schicken Kasten. Ja, macht's gut. Direkt unter einem der XXL-Bagger haben auch Lukas und ich unser Lager aufgeschlagen. Mit Lukis Wohnwagen und meiner Pamela. So, Nachtlager bereit machen. Schön breite Liegefläche habe ich hier in der Pamela. Das Problem, Leute, ist, guck mal hier, wir haben 35,6 Grad hier drin, es ist schweinewarm. Ich habe was Neues, hier so ein Deckenventilator. Das ist schon ziemlich cool. Ich hoffe, oh ja. Oh, das ist echt angenehm. Es gab gerade ein kleines Malheur an der Currywurstbude. Ich glaube, Luki ist noch ein bisschen perplex. Luki, alles okay? Es tut mir Hab sie leid. gefunden, Friso. Wir waren Aber jetzt haben wir wenigstens was zum Testen. ja, wir waren Currywurst essen und ich habe Luki ein bisschen angerempelt. So, Es hier ist es. gab ein kleines, das sieht aus, als ob ich dich abgestockt hätte. Guck mal. Oh Gott im Himmel. So, Aber, aber jetzt kommt, das hier ist nämlich, mein Geburtstagsgeschenk, Leute, ja, wenn ihr euch dran wird erinnert, jetzt getestet. hatte ich Luki geschenkt zum Geburtstag. Das wird jetzt spannend. Friso, wo holen wir ein bisschen weißes Wasser, ein bisschen warmes du kannst Wasser eine her? Solardusche nehmen. Okay, hier, Ja. warm. Okay, warmes Wasser hilft natürlich immer. Heißes Wasser. Nicht, dass es eine läuft. So, zack, So, lassen wir das mal volllaufen hier. das ist so richtig so. So. Wann soll denn das T-Shirt damit dazu? Wissen wir das? Ja, ein bisschen. Du machst jetzt mal was Wir rein. müssen aber rein was So. machen. Ja. Leute, 50, 53 Grad, das ist fast eine Kochwäsche. wirklich Okay, warm. aber Funktioniert weißes gut. muss auch gekocht werden. So. Es muss reichen. Ich pack's jetzt hier rein. Ja. Aus damit, zack. Jetzt nehmen wir das mal rüber hier. Wir brauchen natürlich Waschpulver. Guck mal, Leute, das ist der Tepler vom Luki. Heute mal mit Vorzelt, der feine So eine Herr. Art Waschsalon hier ist das jetzt hier geworden. Ja? Heute mal Waschsalon. Darf ich mal Waschpulver? reingucken? Ja, Die Leute wollen ja auch immer gucken, wie du hast ja, richtig da ist, aufgeräumt. wird gearbeitet da drin im Moment. Leute. Ja, hier. Mein Arbeitsbereich. So, jetzt kommen wir hier mit der Waschmaschine. Ja. Jetzt geht's los. Achtung, Waschpulver rein. Warte. Moment. So. Hier und ein bisschen vom guten, schönen Pulverchen. Ja, Müsste oder reichen, Oma? müsste reichen, oder? So. So, pass auf. Jetzt brauchen wir Strom. Strom. Hier die schnellste Variante. Powerhouse. Ja. Zack. Zack. Ich kann euch leider nicht sagen, was es gekostet hat, weil es war ja ein Geschenk. Aber so teuer sind die Dinger nicht. Es macht auch ehrlich gesagt auf mich ein bisschen billigen Eindruck. Nicht, dass ich dir was Billiges schenken Ja, wollte. das ist immer dasselbe mit dir. Ja? So. Jetzt hoffen wir mal, guck mal auf den Kopf drücken hier. Ja. Guck mal, ob da oben sich was tut. Feste drücken. Jetzt, Achtung. Achtung, es geht los. So, ich würde sagen, noch ein bisschen Pulver. Komm mal her. Nein, jetzt tu das. Doch, Das bisschen läuft. Pulver. Luki. Mehr ist immer besser. Ja, So. für ein T-Shirt hier. Da würde So, auch noch was reingehen. Achtung, Klappe du. zu. Guck mal, warte, jetzt dreht er sich andersrum. Oder? Wie geil ist das denn? Es funktioniert, Leute. So, Waschsaison, Luki. hier. Standard-Washing, 10 Minuten. Gucken wir uns nachher an. Machen wir denn so lange? Top. Warten. Currywurst essen. Komm, lass uns noch ein bisschen rumgehen. Das ist er, Mad Max. 1250 Tonnen. Wahnsinn, oder? Ein Eimerkettenbagger. Und unter Mad Max, da sollen Tommy und Luisa stehen. Die haben mir nämlich geschrieben auf Insta, wisst ihr ja, könnt ihr immer bei Friso Richter, findet ihr mich. Und die haben gesagt, wir stehen da mit einem schwarzen Van, das ist er. Und der hat was ganz Besonderes. Oder ist was ganz Besonderes. Hallo? Moin. Hi! Hallo. Luisa,
Genau. Das war jetzt nicht so schwierig. Dann Tom, grüß dich, moin. Luisa, du hast mir geschrieben, warum? Was ist so besonders an eurem Van? Ach, ich finde, der ist besonders gemütlich. Okay. Also wir leben hier wirklich drin. Ja. Wir haben keine Wohnung mehr und deshalb war uns das so wichtig, dass das hier sozusagen unser kleines rollendes Zuhause ist und es auch wirklich gemütlich ist hier drin. Tommy, dürfen wir mal zu euch nach Hause kommen? Ja klar, komm rein. Guck mal, die sind auch schick, ne? Wenn Louis Vuitton mal Felgen machen würde, dann würden die so aussehen, mit Goldnippel dran. Ist auch schön einfach so in schwarz, weißt du, nicht so weiße Ware. Ich finde, das sagt alles. Drive Vans, not Tanks. Cool. Hallo! Hallo, herzlich willkommen. Erstmal grüß dich. Hi. Nochmal richtig. Servus, Wieso? Gude, Lukas, grüß euch. Wir kommen mal rein. Hi. Hi, grüß dich. Boah, das ist ja mega. Super. Ja. Wie lange habt ihr daran gebaut, Tommy? So roundabout 9 Monate Vollzeit an Arbeit stecken hier drin. Ja. Warum habt ihr das gemacht? Das haben wir uns auch zwischendurch gefragt, ehrlich gesagt. Zum Glück sind wir auch immer noch verheiratet. Ja. Ihr seid sogar verheiratet. Ja. Oh, und ihr wohnt hier zusammen auf so engem Raum. Ja. Und, Und das ist schon der zweite Van, muss man sagen. Also Den wir ersten haben, habt ihr zerlegt zusammen. Warum habt ihr das gemacht? Ja, also ich glaube, am Anfang war es so ein bisschen natürlich auch das Geld. Also der Glaube, da Geld sparen zu können. Aber kann man doch, oder nicht? Ja, beim also- ersten schon. Also beim ersten Van haben wir schon das relativ günstig hinbekommen. genau. Und es ist ein Unikat. Es ist genau alles da, wo wir es haben wollen. Große Spüle eher aus dem Haushaltsbereich, nicht aus dem Campingbereich. Was ein schöner Wasserhahn. Ja, 60er Arbeitstiefe, also so Sachen, die man sonst in Campern eher nicht findet. Also viel Alltagstauglichkeit, Funktionalität war uns halt einfach furchtbar wichtig. Aber ihr habt auch wirklich viel reingesteckt. Worauf seid ihr denn besonders stolz, Luisa? Ich bin halt besonders stolz. Guck mal hier, irgendwie. siehst du das, Luki? Ja, das ist Guck mal, so. das Strahlen. Wenn Eigentlich wir- von allem. Eigentlich ist Nee, alles schön. Aber wenn ihr Tommy fragt, kriegt ihr mit Sicherheit eine ganz andere Antwort. Ich finde halt das Design echt schön. Ja, ist es auch. Mir gefällt das einfach, dass es so wohnlich ist. Und von Tommy kriegt ihr jetzt mit Sicherheit eine technische Antwort. Deshalb musste ich so lachen. Also wenn es ums Technische geht, ist es die mechanische Schubladenverriegelung. Die mechanische, jetzt zeig mal. Ja, also ja, klar, sicher. Also du kannst ganz normal wie zu Hause die Schubladen öffnen und schließen mit Softclose. Das heißt, du hast ganz normale Möbelgriffe wie zu Hause. Wenn du jetzt losfahren würdest, ist aber blöd. Deswegen kann ich jetzt hier einfach aufs Knöpfchen drücken. So, und jetzt kannst du gucken und jetzt sind alle Schubladen verriegelt. Das ist nicht dein Ernst. alle Mit der 11 Zentralverriegelung. Ja, mit einer umgebauten Zentralverriegelung. Guck mal, wie stolz er ist. Zentralverriegelung Ja. für Schubladen. Ja, es ist quasi, sind 2 Zylinder, die quasi einfach nur zufahren und dadurch eine Platte verschieben, sodass die Schubladen nicht mehr Einfach, rauskommen. ja, das ist ganz einfach, Luki. Ja, dann wollen wir mal in euer Schlafzimmer gehen. Geh mal mit Schienen Voll gewonnen. Ich muss ja sagen, dass mir das hier total gut gefällt. Dieser Raumtrenner, guck mal, das ist so richtig. Ne? Ja, der ist praktisch. Genau, so kann die Bettdecke nicht in die Spüle fallen, aber es ist trotzdem irgendwie geschlossen und offen zugleich. Sieht ein bisschen aus wie so ein Kindergitter. Ja, Der Beamer, jawohl. Ja. Auch da die Lösung, wir können ja einfach abends die Leinwand herunterrollen, Nein. den Beamer anschmeißen. Ja, und so können wir abends halt auch Netflix im Bett gucken. das ist geil. Luisa guckt die ganze Zeit so, ja, lass sie mal erzählen. Hauptsache es ist gemütlich. Aber hier, Leute, das finde ich mal echt ein Highlight. Guckt euch mal bitte diese Dusche an. Das ist ja wohl der absolute Knaller. Ist das Ja. echtes? Nee, das ist Gummi, ne? Plastikkeramik. Genau, das ist einfach aufgeklebte, Das sieht aber sogenannte richtig gut aus. 3D-Fliesen nennt sich das. So, jetzt ist es ja so, ihr beiden seid wie lange hier? Anderthalb Jahre. Ja, 1,5 Ja, Jahre, genau. ziemlich genau eigentlich. Ja. Ist das wirklich die große Freiheit? Habt ihr euch das so vorgestellt? Jetzt wohnt ihr sogar drin und ist es das, was ihr wolltet? Weil viele träumen ja davon, weil das ist ja Unabhängigkeit, Selbstständigkeit, ne? Ist es so oder ist es Quatsch? Ich würde sagen, es ist die Mischung. Also wir müssen halt auch arbeiten, Geld verdienen. Bei uns klingelt auch jeden Tag um 6:30 Uhr der Wecker. Also ist Echt jetzt jetzt? nicht... Ja, also Unter der es- Woche. Ja. Ja, gut, aber am Wochenende schlafen wir auch selten aus. Also es ist jetzt nicht so das komplett freie Leben, weil auch ein Leben im Van kostet halt Geld. Und Ja. ja Was macht ihr beruflich? wir haben zusammen eine kleine Medienagentur. Okay.
und Ja, unterstützen da andere in ihrem Social-Media-Auftritt oder in ihrem Webauftritt. Und, Das kann man natürlich gut von unterwegs genau, machen. das ist halt Corona-bedingt, mussten wir uns da beruflich auch ein bisschen umorientieren. Mhm. Und ich komme aus der Eventbranche und war von heute auf morgen arbeitslos. Genau, war Scheiße, kein okay. systemrelevanter Job natürlich. Ja, Und, ja. Die Sache mit der Kultur ist ja nicht wichtig. Genau, So ein dadurch Blödsinn, sind ja. wir so ein bisschen in das Vanlife und daraufhin haben wir dann quasi alles in Bewegung gesetzt und uns in den letzten 3 Jahren dahingehend entwickelt, jetzt quasi das auch machen zu können. Und das ist, finde ich, ein großer Teil dieser Freiheit, der damit zugehört, weil wir so unabhängig sind, weil wir eben auf Reisen auch Geld verdienen und ein Business betreiben, dass wir uns halt auch nicht quasi jeden Tag Gedanken darüber machen, können wir da hinfahren oder wie funktioniert das und nur von unseren Ersparnissen leben. Vielen, vielen Dank, dass wir mal gucken durften. Danke, Ja, dass du mir schön, dass geschrieben ihr da hast. wart. Das war richtig cool. Das hat sich voll gelohnt, oder? Ich wünsche euch noch ganz, ganz viel Spaß im Van. Danke. Dass das schön heile bleibt und dass ihr weiterhin eure Freiheit findet. vielen Dank. Tschüss, macht's gut. Nett, oder? Alter, was ist das? Ähnlicher Gesichtsausdruck, ne? Ey, ja. was ist denn das? Eindeutig. Ein bisschen verrostet irgendwie. Aber Das passt hier in die Location. krass, Alter, guck dir das an. Ja, Leute, das passt doch zu ihm, oder? Leute, Pamela, wenn sie älter wird. Servus. Hallo, moin. Servus. Wer bist du denn? Ich bin Friso, grüß dich. Ich bin Milko, servus. Lukas, gute, grüß dich. Dürfen wir mal reingucken mit dir? Kein Problem. Wie bist du denn auf die Idee gekommen? Also es ist ja so ein bisschen Punk, Steampunk. Ja, die Steampunker laden mich auch Friso, gerne komm ein. rein, bitte. Warte, ich komm gleich. Wahnsinn. Die laden mich zwar auch gerne ein zu ihren Treffen. Ich finde das auch sehr kreativ, was die da machen. Würde mich aber nie als Steampunker bezeichnen. Das war einfach mal so ein Projekt, wo ich gesagt habe, so ein bisschen Nautilus, Jules Verne, versuchst du mal reinzubauen. Gucke aber auch gerne Endzeitfilme, deswegen ist da von allem ein bisschen was drin. Ihr könnt die Schuhe ruhig anlassen. Kommst du mit rein? Da sind so viele 1000 Leute heute schon drin gewesen. Ja, das glaube ich. Habe ich zu viel versprochen? Guck dir mal das vorstellen. Ich glaub's nicht, wieso. Was sagt denn der TÜV dazu? Du hast ja draußen schon so ein paar Spikes dran und so weiter. Also Ja, ich brauche erst mal eine Viertelstunde, bis ich auf die Straße kann. alles abschrauben. Ja, ja, auf jeden Fall. Wohnst du hier auch drin? Ich habe in Deutschland keine andere Wohnung mehr. Ja, ja. Du wohnst hier drin? Ja, ja. Allein? Also ich habe zwar noch eine Bleibe bei meinem Schatz. Ja. Und sie ist auch ab und zu mal mit unterwegs. Alter Schwede. Und hier mit richtigem Kamin sogar. Richtig. Wie lange hast du daran gebaut? 5 Monate. Oh, das geht aber jetzt. Ja, aber Vollzeit. Also nicht nur in Semesterferien mal sonntags, wie manche, die dann 5 Jahre brauchen. Aber guck dir das Sondern an, jeden da Tag. überall Krasse Nummer. Turmkuppe, das ist ja Ganz genau krasse mein Ding. Nummer. Jetzt sehe ich, du hast ja auch einfach alte Möbel reingemacht. Also hast du viel reingesteckt an Kohle oder ist es eher viel Arbeit? Ich habe zwar aufgepasst, was ich an Geld reinstecke, habe sehr viel gebrauchte Sachen reingesteckt, Ja. aber allein die Technik, was du verbaust. Also ich sage immer, ein vernünftiger Ausbau, 20.000 Euro nur Materialkosten sind weg. Okay, Also bei dem habe ich bei 23.000 nur Materialkosten aufgehört. okay. in Aber Liste ich meine, zu ich habe machen. noch nie so ein geiles Fahrzeug gesehen. So, wobei die Schränke kosten ja nichts, klar, aber das ist ja auch, wenn ich dir das zeigen kann hier, das ist ja fake. Das ist ja nur, der alte Schrank ist ja nur die Front und die Platte, der Rest ist ja Ach, alles, hier ist die Kühlbox. genau. Aber hier, das finde ich ja cool hier, die Tischstütze. Ja, Du, dann wünsche ich dir viel Spaß noch weiterhin hier drin. oh, den werde ich haben. Wie Ich glaube mir auch. gefällt der, sonst hätte ich ihn schon lange wieder verkauft. Ich weiß nicht, gut, dass du schon einen Schatz hast, weil wenn hier eine reinkommt, die ist vielleicht erstmal ein bisschen abgeschreckt, oder? Wenn ich Ja, das so gucken dann ist mir auch egal. kann, dann ist klar. nicht die richtige. Richtig. Schatz bleibt Schatz. Ich danke dir. Pass auf dich auf. Gern geschehen. Viel Spaß euch noch. Danke. Du, Friso, Ja? das Ding ist fertig. Meine glaub's kleine nicht. Wanderwaschmaschine, die hat sich, guck mal hier, die hat sich hier ganz schön fortbewegt hier irgendwie. Ja, da muss man aufpassen, wo man sie hinstellt. So. So, und jetzt guck mal rein. Jetzt sind wir gespannt hier, Trommelwirbel. Oh, okay. Und finden wir den Wir Fleck hatten noch? einen Ketchupfleck. Einen sehr großen Ketchupfleck. Andere Seite vielleicht. Ist er noch da? Ja, da, Da, ah. okay. Oh, bisschen sieht man noch. Ja, ja. Okay, naja, aber Jetzt muss man- jetzt es ist muss man schon auch ein bisschen, sagen, bisschen okay, rausgegangen. hat das nicht geklappt? Das war nur ein Riesenfleck. Also Ich würde sagen, die Sache
Okay, wenn es vielleicht beim Ketchup vielleicht länger machen Vielleicht muss. brauchst du noch länger. Ja. Wir können es ja einfach, pack's wieder rein. Du kannst ja so mit nach Packst Hause du dir, nehmen. nimmst du mit nach Weißt du Hause. was? Und wenn nicht, dann benutzt es einfach als Klo, Lukas. Friso, so ein Quatsch. Friso, was war Jetzt das ist wieder denn, alles Alter? hier runtergeschmissen. Oh Mann. Übrigens, wenn ihr hier mal privat campen wollt, das geht. Von März bis Ende April, also dann, wenn hier keine anderen Veranstaltungen stattfinden, ist hier ein kleiner Campingplatz für euch. Guck mal hier. Die einfachste Art, hier eine Tick. Jetzt filmst du uns. Endlich mal jemand, der uns auch filmt. Sehr gut, Luki. mach ruhig weiter, mach Der ruhig weiter. Friso, grüß dich. Lukas, grüß dich, Gute. Hier, du hast so eine schöne Theke, dachte ich mir. Und so einfach gemacht, komm einfach oben fest. Frisches Gemüse, du. Ja. Natürlich. Wir Das ist wir gesunde grillen Kost. immer Würstchen. Bei uns ist es relativ langweilig. Was gibt's bei euch heute? Ja, Steaks heute. Ja. Oh, sehr gut. Und Gemüse, das hast du ja schon gesehen. Wann soll Kartoffel. Halbe Stunde wird es noch dauern. Oh, das ist aber auch schön gemacht hier. Guck mal. Sieht gut aus. Dankeschön. Tschüss. Oha. Das ist aber Immer hier. interessanter hier. Der Sonne entgegen, du. Guck mal hier. Mit Wackeldackel. Was ist das für ein Fahrzeug? Haha. Hallo? Hallo? Hä? Ach hier, das ist ein Krankenwagen. Ein umgebauter. Der sieht aber Ausgebaut. schick aus. Hallo, ist jemand da? Hallo? Oh ja, Unglaublich. das ist ja anstrengend hier. Leute, es ist unglaublich, was man hier so findet. So, hallo, der Lukas. Grüßt euch. Moin. Michael und? Wie heißt du? Kerstin. Kerstin. Was, habt ihr das habt ihr selber gebaut, oder? Jawohl, Und das hält. das hält. Das ist ja geil. 250 Kilo hält das. Das hält auch 250 Kilo. Ihr habt ein Bett zum Rausziehen. Ja, Da könnt ihr die Sterne angucken. ja. Das ist Kann man ja auch geil. wieder reinfahren. Ah, hier. Geil. Wie bist du auf die Idee gekommen? Also jetzt mal ehrlich, das wäre ich jetzt nicht drauf gekommen. Habe ich auch noch nie gesehen. Nee, das war entstanden vor 2 Jahren. Da stand hier ein T5 Ja. und der hatte eine ganz einfache Sache raus. Ja. Und da kam mir die Idee. Das ist schön, dass man, wenn man so einen kreativen Mann hat, oder? Da kann man schön. Ganz genau. Aber es ist auch wichtig, glaube ich, hier. Man lernt ein bisschen von den anderen und kann sich Sachen abgucken. Ich glaube, darum geht's. Ja. Das ist Ja. halt hier das Positive hier. Also was heißt das? Ist alles super. Ja. Ja. Okay? Gut, dann Und wollen da- wir euch gar nicht länger stören. Seid ihr auf gut eurer eingecremt, hoffentlich? Sonnenterrasse. Ja, ja, wir haben uns heute schon eingegeben. Ja. Sehr gut. Na, dann viel Spaß. Dankeschön. Euer Platz an der Sonne. Ciao. Es muss hier irgendwo sein. Es ist so, ihr Lieben, Marcel und Vero, die haben mich angerufen. Ihr kennt die vielleicht von der Nordsee-Folge. Da haben wir die nämlich besucht. Die hatten ein... Achtung, stopp, Friso. Da sind sie. Stopp, stopp, stopp. Vorfahrt. Weiter geht's. Noch ein Nicht, dass Stück. du überfahren wirst hier. Da wird der hier noch vor laufender Kamera überfahren. So, da sind sie. Die haben nämlich, die haben wir schon mal gedreht und die haben gesagt, ihr seid auch da. Wir haben was für euch gebastelt. Ich bin sehr gespannt. Hallo! Oh! Marcel, grüß dich. Moin, na? Hi! Wie sieht's aus? Alles Ja, gut? gut. Ja? Hi, grüß dich. Hey. Moin. Ist Vero auch da? Vero, grüß dich. Hi. Hallo, Hi. schön dich zu sehen. Das ist Servus, cool. grüß dich. Hi. Hello, hello, Das ist hello. immer schön, wenn wir Leute wieder treffen. Ja. Entschuldigung, ich bin der Friso, grüß dich. Hi, Kim. Kim, hallo, und du bist? Ich bin Philipp, hi. Philipp, hi, moin, grüß dich. Lukas, hello. Ihr habt gesagt, ja, es gibt eine Überraschung. Ich liebe Überraschungen. Ja. Also nicht, dass das nötig wäre übrigens. Nein, das ist Wie war es denn, dass ihr im Film wart übrigens? Wie waren eure Erfahrungen danach? War sehr ungewohnt und es Ja? war aber echt ziemlich cool. Ja? Es war wirklich ein schönes Wochenende, was wir da hatten. Das fand ich auch. Am Friesensee. Ja. Genau, der Friesensee war es. Das war auch ein cooler Campingplatz. Genau, Ja. auf jeden Fall. Alle Folgen in der ARD-Mediathek, ihr Lieben. Da könnt ihr die beiden auch noch mal sehen. Auch wie es oben drauf aussieht, innen drin aussieht. Ja. Und jetzt Trommelwirbel, würde ich sagen. Trommelwirbel. Also wir haben ja gemerkt beim letzten Mal, du fandest unseren Tisch ganz toll. Das stimmt. Mit ja. dem Logo. Wir haben auch schon drüber geredet, ich hatte nämlich einen Scheißtisch. Ich habe einen gekauft bei eBay Kleinanzeigen. Normalerweise mache ich das gerne. Aber Luki hat schon gemeckert, der taugt nichts. Das war eigentlich eine Kindergarnitur, die er da hat. Ja, sah gut aus, aber kann nichts. Ja. Und da haben wir dann uns überlegt, dass du quasi auch eine Version von unserem Tisch bekommst. Nee. Soll ich mal runterziehen oder willst du oder wollen wir beide? Ja? Das Komm. ist jetzt für ja? uns. Für Ja, ja, genau. So, komm, wir ziehen mal beide runter. Wie geil ist der denn? Guck mal. Leute, Der Leute. Kevin. Ey, ihr seid ja Gänsehaut, geil. Wie hast du das denn gemacht? Das ist reingelasert, in der Tat, in die Multiplex-Platte. Also ähnlich wie bei uns quasi mit deinem Logo. Das ist jetzt quasi individuell.
Und den möchten wir dir ganz gerne schenken. Ach Quatsch, jetzt komm. Das ist so lieb von euch. Ich freue mich richtig Sehr doll. gerne. Danke. Sehr Was kriegt ihr gerne. dafür? Gar nichts. Ach gar Quatsch, nichts. komm Nein, schon. wir sind wirklich, wir sind happy, wenn wir dich happy damit machen konnten. Und ja. Ich Und würde das sagen, wir Schöne haben einen ist, neuen Mitreisenden, Luki. Ja, würde ich sagen. Da können wir abends hier mal ein Wässerchen draufstellen. Also, weiter. das Schöne ist, den kann ja auch keiner wegnehmen, weil er ist gebrandet. Das stimmt. Da gibt es keine Verwechslung. Schön, dass du wieder vorbeigeschaut hast. Ja. Und viel Spaß auf Veropolis. Danke. Jetzt laufe ich mit dem Tisch über zu Robolis. Ciao. Ganz, ganz lieb von euch. Dankeschön. gerne, Danke. sehr, sehr gerne. Tschö. Guck mal, Luki, hä? Ist das was? Sehr schön, Friso. Guck mal, jetzt kann man doch von hinten sehen, dass wir das sind. Es wird Abend und genau dann werden auf der Halbinsel die Riesenbagger angestrahlt. When the time is right, the planet's getting perfect position for us to collide. Am nächsten Morgen machen wir uns auf ins Herz vom Vanlife Veropolis Festival. Denn hier in der Mitte gibt es einen Messebereich mit außergewöhnlichen Ausstellern. Also wir haben ja schon mal eine Camping-Check-Folge auf dem Wacken gedreht, aber dass wir noch mal mehr Metal finden als dort, das ist schon krass hier, oder? Coole Messe, wirklich. Das ist immer auch was für uns, oder Luki? Hallo? Die Location ist halt Wahnsinn. Dürfen wir da mal reingucken? Dankeschön. Guck mal hier. Oh, wie Lukas, schön. guck mal hier. Campermanufaktur. Das ist schon schön holzig, ja? Ja. Guck mal, hier oben hast du genug Platz. Schlafen. Und hier ist schön. Kleiderschränke. Ja. Oh. Ja. Hä? Doppelgeheimtür. Ach, das ist die Dusche. Das ist ja cool. Guck mal hier. Oh. Das ist ja sehr schön. was. Aber wofür ist denn der Raum jetzt? Das habe ich nicht ganz verstanden. Da Nochmal. ist ja ein Geheimfach drin. Ach, guck mal, da könnten die Hier ist der Kleiderschrank Socken drin sein. So kannst du natürlich Platz gut nutzen, ne? Geil. Ah, Luki, guck mal hier. Das ist doch. Pfiffige Idee. Das ist doch geil. Vielleicht sollte ich die Pamela hinten mal aufsägen. Dann können wir auch hinten rausgucken. Nur am See. Ich kann dir eine Säge leihen. Das machen wir natürlich nicht. Aber guck mal, wie schön. Hä? So eine Messe ist ja immer was Schickes, oder? Musst du eine Was Rumstöber? da auf dem Dach oben drauf ist, Friso. Guck dir das an. Haare. Cool. Hallo? Hi, wer bist du denn? Ich bin Anna. Anna, das ist aber sehr cool, was du da hast. Ja, kann ich nur empfehlen. Ja, vor allem auf so einem kleinen Auto. Das ist ja super. Oh, Luki, guck mal hier, warte mal eben. Oh, ein Bulli. Moin, wen gehört denn der hier? Hi, der gehört mir. Hi. Hi. Friso, grüß dich. Hi. Sandra. Durch, hi. Lukas, Hi. Gute. Wir wollten nicht Hallo. beim Essen stören hier. Du, ihr stört nicht, alles gut. Wir Vegetarische machen Mittag. Würstchen. Ja, genau. Darf ich mir die mal angucken? Ja, natürlich darfst du dir den anschauen. Da wohnst du jetzt aber nicht drin. Doch, da wohne ich 6 Monate im Jahr wohne ich drin, meistens die Wintermonate, ja. Können wir uns mal reinsetzen? Ja, klar. Nee, du auch. Ich auch. Ja. Man kann auch rein stehen. Es ist etwas warm. Ach so. Ja. Ach, hier oben ist ein Bett? Hier oben ist mein Bett. Genau, habe ich mir nachrüsten lassen vor einem Jahr, weil ich super viel damit unterwegs bin. Und dann gesagt habe, ich kann nicht 6 Monate im Jahr ohne Stehhöhe. Das geht nicht. Da wird man kleiner von. Da wird man klein davon, genau, Ja. wenn es Guck mal, regnet. Luki, die passt auch rein. Ja, du Guck mal, passt hier, rein. selbst Ich passe rein, du. Super. Genau. Warum bist du hier auf der Messe? Weil wir ein Startup haben, wir, das sind mein Mitgründer und ich. Wir sind zu zweit auf der Messe und haben ein Startup gegründet vor einem Jahr. Was macht ihr? Wir haben eine Plattform für den Kauf und Verkauf von Vans. Das heißt, jeder, der einen Van loswerden will, kann ihn bei uns einstellen. Und jeder, der einen sucht, bei uns finden mit super vielen coolen Filtermöglichkeiten. Ich nehme den von dir. Ja, der ist unverkäuflich. Und da bist du hier die ganze Zeit mit unterwegs? Dann bin ich hier unterwegs, arbeite hier an diesem kleinen, netten Originaltisch, der noch drin ist. Das ist aber ein schönes Auto, du. Genau. Da arbeite ich, hier koche ich, hier ist mein Bad, hier ist mein Da ist mein Bad? Hier ist mein Bad, hier ist Ja. mein Schlafzimmer, Wohnzimmer, Homeoffice. Alles dabei, super. Alles dabei. Und Kühlschrank. Darf ich gucken, was du Kühlschrank, hast? du darfst natürlich schauen, was wir haben. Oh, das sieht sehr gesund aus. Super. Da haben Genau, wir Kühlschrank, alles drauf.
alles drin, genau. Da wünsche ich dir eine schöne Zeit noch hier. Danke, Das euch ist, auch. Und vor allem eine schöne Reise mit deinem Bus. Was war dein längstes Ziel bis jetzt? Mein längstes Ziel war mit dem Bus Portugal. Portugal. Genau. Sehr schön. Genau. Der sieht aber auch aus wie Ja. geleckt. Guck mal, jetzt guck Ja. dir das mal von außen Ja. an, Luki. Was hast du bezahlt dafür damals? Ich habe den vor 7 Jahren gekauft und habe 16 bezahlt. Ja, aber das ist auch... Aus erster Hand von einem Rentner, immer Garage, Geil. nie im Winter, kein Salz, kein Was ein nichts. Glücksgriff. Ja, sehr. Eine Sehr, sehr gut. Schönheit. Ja. Ich danke dir, ich wünsche euch viel Glück. Danke. Danke. Gute Zeit. Dankeschön, Guten mach's Appetit, gut. Ne? Ja, Guck mal, willst hier. du eine? Ja, gerne. Aber musst halt aufpassen, ne? Die sind Bist heiß. du der Mitgründer? Ich bin der Mitgründer, genau, ja. Ah, grüß dich, danke. Bestes, hier Luki, du auch eine? Dann hast du noch eine? Ja. Bestes Messe-Giveaway momentan. Da müsste noch euer Logo drauf. Dankeschön. Würstchen, veganes Würstchen geht immer. Danke. Ciao. Ja. Guck mal, für die Kinder wird auch was geboten hier. So. Luki, ich habe noch was Geiles. Tut dir nicht weh, mein Lieber. Guck mal mit. Da ist was Grünes. Der ist echt. Oh, guck mal hier. Hallo? Hallo. Hi. Friso, Lukas vom Campingcheck, Gute, grüß dich. Hi. Melanie, dürfen wir mal bei dir reinkommen? Ja, gerne. Kommt Das rein. ist ja ein richtig, richtig geiles Teil. Guck mal, Lukas hier. Das ist so ein bisschen 100 Wasser, oder? 100 Wasser, Pippi Langstrumpf, alles gemischt. Ein Mädchenvan. Und eigene Ideen natürlich. Hast du den selber gebaut? Nee, Christopher Wenleif hat den Ja? ausgebaut und ich habe die Ideen geliefert und seine Aufgabe war, Hauptsache nichts gerade. Das ist ja wirklich gelungen. Warum hast du dir sowas bauen lassen und nicht einen von der Stange genommen? Weil mir das nicht so zugesagt hat. Also die meisten Camper haben ja zum Beispiel hier ihre Küche. Hier, da. Und genau, also hier so im Eingangsbereich. Stimmt. Und die Schiebetür ist immer mein Lieblingssitzplatz. Und deswegen ist hier eine Küche schon mal gar nicht drin, weil ich was immer du hier meinst. sitze. Ja, ich kenne das. Ich sitze auch immer gerne auf dem Boden. Okay, Ja. ja. Und dann waren so diverse andere Sachen. Also ich wollte eben unbedingt so runde Tischkanten quasi und die Schränke so. Genau, dann wollte ich unbedingt dieses Rosa, was ja in den Standardmobilen jetzt auch nicht so die Farbe ist. Also das ist der weiblichste Van, den ich bis Ach, jetzt vielen gesehen Dank. Ich weiß, also Männer finden den auch toll. Ich glaube gar nicht, das ist ja nur für Frauen. Oh, die Außen. Das ist ja hier Porno. Also das habe ich ja auch noch nicht gesehen. Ich finde die toll. Also hier schon mal Hut ab für diese Dusche, Leute, oder? Hat's einen Irgendwann Namen? ziehe ich ein. Einfach nur Sprinti. Sprinti. Der Sprinti. Sehr schön. Genau. Das war der ehemalige Firmenwagen von meinem Bruder. Das war der ehemalige Firmenwagen von deinem... Und Richtig. den hat er dir gestiftet sozusagen? Nee, der hat ihn, also ich habe den abgekauft, aber wirklich zu einem sehr guten Preis, sage ich Okay. mal. Und genau, und dann wurde der ausgebaut. Genau. Ist aber wirklich schön geworden. Also ich muss schon sagen, Lukas, gefällt er dir? Mega. Hast du das Kuscheltier Ich würde gesehen? gern duschen jetzt und zwar kalt. Kannst du gerne machen. Das sind auch coole Schätzchen hier, oder? Ha? Das ist schon... Du hörst mich vorbeifahren an deinem Haus. Das ist eine krasse Campervan hier. Und du wartest, blickst aus dem Fenster. Hier, Luki, der hat das richtige Kennzeichen. Joy, macht Spaß. Alter Schwede. Das ist wahrscheinlich dein Campervan XXL, oder? VB, hier, guck mal, Vogelsberg. Da sagen wir mal Hallo. Moin! Gude meine ich, Entschuldigung. Servus. Grüß dich, Friso. Stefan. Lukas vom Hi. Campingcheck. Lukas, grüß dich. Moin. Stefan. Hallo. Bin die Anne? Hallo Anne. Hallo. Schön, dich kennenzulernen. Ja, danke. Hello. Ebenfalls. Was ist denn bei euch hier passiert? Weil wir sind ja eigentlich am Campervan-Meeting. Ist das noch ein Campervan? Ja, die weitere Stufe. Ja. Also Okay. ich habe alles andere verkauft. Ja. Ich hatte vorher ein schönes Haus. Ja. Und habe Haus und Hof inklusive Inhalt verkauft. Hab nicht mal einen Fernseher mitgenommen, nur die Klamotten, mein Werkzeug, ein paar Sachen aus dem Lager. Und habe gesagt, okay, jetzt starten wir das. Und habe dann den Bus gekauft und ausgebaut. Ne? Und genau, jetzt ist er so weit fertig, dass man drin wohnen kann. Dürfen wir mal reingucken? Ja, klar. Moment, warte mal, hier gibt es ja sogar eine Bierzapfanlage. Das ist ja, da gehen wir einfach achtlos dran vorbei, Luki. Das gibt's ja nicht. normalerweise auch nicht. Nee. Wir haben hier einen Durchlaufkühler. Ich habe von meinem Geburtstag noch ein 30-Liter-Fass über. Wenn ihr wollt, könnt ihr gerne... Luki, Bierchen? Auf jeden Fall. Ja? Ich glaube, das war so gemeint, ne? Ja. Das ist ja kein Ding, ne? Wie alt bist du denn geworden? 41. Herzlichen Glückwunsch dann dazu. Danke, danke, danke. Danke. Vielen Dank. Prost. Sehr freundlich. Danke. Prösterchen. Prost. Ja. So,
So geht das auch schon viel besser. Ich nehme es auch mit. Ja. So, zeig mal. Ja. Oh. Hier ist auch gut gekühlt drin, du. Ja, Klimaanlage ist eine super Erfindung. Das ist ja mal hier, Also hier ist Porno-Sitzbank hier. das Wohnzimmer, ne? Das lässt sich auch zum Bett umbauen. Hast du denn mal klein angefangen mit Camping? Oder gleich so ausgeartet? Eigentlich nicht. Nee. Ich hatte einen Wohnwagen. Ne? Meine Eltern hatten einen Wohnwagen. Das ist doch klein. Da waren wir ein paar Mal unterwegs. Ne? Guck mal, hier ist eine richtige Küche. Du. Ja, da haben wir ein Induktionskochfeld. Ne? Und mit Dunstabzugshaube natürlich hier. Ja. Guck mal, hier, Ja, das funktioniert auch klar, alles. Klar, Toll. natürlich, das geht alles. Das wird unten in den Keller gesaugt, weil hier oben ist natürlich kein Platz mehr. Nee, für das den wird, Motor. Ne? das wird natürlich in den Keller gesaugt. Genau, und dann von nach unten rausgeblasen. Ne? Ich habe nur Haustechnik verbaut, nichts von Camping. Ja? Das heißt, ganz normale Mikrowelle, Backofen, Das ist auch der erste Spülmaschine. Camper. Man sagt ja immer, die besten Partys finden in der Küche statt. Ich Ja. kann mir das richtig vorstellen. Ja, hier. ich habe Guck, auch du an der Bader. Ja, und für eine Party haben wir genug Musik auch hier. Ne? Ja, Guck mal her. ja. Was kostet so eine Reise? Muss man den kaufen? 29 habe ich bezahlt. Hätte ich jetzt aber nicht gedacht, dass dass man so einen Bus für so wenig kriegt. No, ja, ich habe also wirklich, guckst ja gerne auch in den Kühlschrank rein. Ne? Der spricht sich Na? langsam rum. Hin und wieder. Ja, aber jetzt habe ich ja was zu trinken. Super. Genau. Ja, komm, lass uns mal gucken, Ja, wie die Klimaanlage natürlich, ne? Hier ist die ganze Technik verbaut. Ne? Hier sieht man, was gerade über Solar reinkommt. Ne? Das ist der aktuelle Speicher. Es sind 10,5 Kilowattstunden gespeichert in einem Solarspeicher. Füllstände, Wasser. Dann haben wir hier Das habe ich noch nicht mal zu Hause. Fußbodenheizung. Haben wir hier oben 4 Kreise und Klar. einen Kreis im Keller, damit nichts einfriert im Das, Skiurlaub. das ist für mich auch eine Sache, so generell eine Fußbodenheizung in der Pamela. Das ist eine ganz feine Sache. Du weißt schon, wie ich es meine, oder? Natürlich. Oh, hier ist aber eng. Also das wird mich aber jetzt schon sehr stören. Ja, Lukas, schaffen wir das noch? Schieb dich mal da durch hier. Da hatte ich ein Modell. Du hast dich ernsthaft besonnen. Natürlich. Das ist gerade auf Partys halt eben sehr praktisch. Ne? Die Dusche ist aber auch der Knaller hier. Guck mal, Luki, ja? Genau, die ist mit Absicht ein bisschen größer ausgefallen, dass man auch zu zweit duschen kann. Ja, das hast du jetzt eine kennengelernt, ne? Weil das Wie ja lange sehr seid ihr- viel Wasser spart. Wie lange seid ihr zusammen? Ja, jetzt so knapp 3 Jahre. Ah, okay. Also sie macht den ganzen Spaß mit. Ja. Ach, guck mal. Spaß hier. mitmachen ist ja Okay, wohl. Leute. Hier ist dann links Du, ich nochmal ein läuft. Smart Ach, TV. guck, Stefan. Die Anne. Ja, die zweite Klima. Ja, so für Netflix gucken und so, was man halt eben so braucht. Ne? Ja, ARD-Mediathek, meinst du, Campingcheck? Ja, natürlich. Gucken Campingcheck, genau. Ja, weil Fernsehempfang habe ich nur, wenn ich die Satelliten. Guckst du das wirklich, oder? Ja. Ja? Wir sind große Fans, ne? Oh, das ist aber nett. Also ich wollte jetzt nicht so fischen hier, aber... Wir gucken wirklich Campingcheck und wenn ein neues Video da ist, dann gucken wir uns das abends an. Du weißt bevor wir- Bescheid. Jetzt Sehr hast du schön, selbst Dankeschön. ne? Freut uns. Mega. Wer hätte das gedacht? Jetzt hast du dein Haus verkauft. Alles, was du hattest. Jawohl. Und hast diesen bisschen Bus gezogen. Jawohl. Also ein bisschen Vanlife XXL. Ja, genau. Hat sich's gelohnt? Auf jeden Fall. Ja? Ja, doch. Ich bin sehr zufrieden. Ne? Der Bus steht bei meinem Bruder am Hof, also privat. Ne? Und ich habe die Möglichkeit, entweder darin zu wohnen oder den Schlüssel rumzudrehen und mit einer Tankfüllung bis Spanien zu fahren. Ja. Und das ist dann wirklich also meine Interpretation von Freiheit. Ja. Ne? Stempel drauf. Lass uns so. Mega, Alles gut. top. Vielen lieben Dank. Danke dir. Dass wir da sein durften. Achtung! Hello! Theoretisch können die alle mitfahren. Ihr seid im Wasser. Weil Sehr wir schön. passen 10 Leute auf unser Paddelbrett. Schön vorsichtig, Friso. Ja. Hallo! Du hast wertvolle Fracht hier. Achtung! Hallo, hallo. So. Ihr Lieben, das war eine ziemlich coole Folge, oder? Vanlife Veropolis. Also eins kann ich euch schon mal sagen, ich kann es nur empfehlen. Die Stimmung ist der absolute Knaller. Wir haben sehr, sehr viele nette Leute kennengelernt, die Vans bauen, die uns Tipps gegeben haben. Und ich glaube, das Wichtigste, Luki, kann man sagen, oder? Einfach anfangen. Einfach anfangen, da kann man auch am meisten sparen. Also Leute, ganz schön wackelige Geschichte hier, aber das Veropolis ist eine Reise wert hier. Also so nette Leute. Und wie gesagt, ihr könnt auch einfach so mal stehen, auch wenn da kein Event ist. Ich kann es euch nur empfehlen. Also ganz ehrlich. Friso, Ja. jetzt gib mal ein bisschen Gas hier. Yes, Lass mal hier Warum wackelt denn das mal eigentlich auf so? die. Lass mal, ich habe jetzt Feierabend, Leute. Ich setze mich jetzt mal hin. Ich habe auch keinen Bock. Ja, jetzt kann er hier. So lasse ich mir das gefallen hier. Feierabend. Geist ist ja dieser See. Gib mir hier, mal oder? die Sonnenbrille hier. Ich brauche eh mal eine Brille. So. Friso, aber jetzt, was machst du jetzt denn? Stopp mal. Du kannst mich nicht allein lassen jetzt hier. Willst du doch zu retten? Oh, Kerle, was macht der wieder? Jetzt sitze ich hier. Naja, habe ich meine Ruhe. Wunderbar.
Ah, herrlich. Nix, ich mache jetzt Urlaub. Ich mache Urlaub.